Die Maske Deinen eigenen Augen sehen Du bist mir wie aus dem Gesicht geschnitten Nur die Augen Die Augen hast du von deiner Mutter Und jetzt geh Mein Sohn Verlass mich Aber bevor du gehst Möchte ich dir noch etwas mit auf den Weg geben Dein Lichtschwertvater? Nein Viel besser Meine Lichtschwertgrillzange Schau mal Die macht sogar die original Geräusche Das ist toll aber ich muss los Du verstehst nicht Das ist eine Grillzange In Form eines Lichtschwerts Mit den Geräuschen Doch ich verstehe das schon Aber hier ist wirklich viel los Und nimm auch das meine Schürze Sie hat mir über die Jahre Viele wertvolle Dienste geleistet Und mich Vor so manchem Fleck bewahrt Und Luke mach dir keine Sorgen Die passt dir Das ist eine Einheitsgröße Luke Vergiss niemals Vergiss niemals Vergiss niemals Vergiss niemals Vergiss niemals dass es beim Grillen auf die richtige Würze ankommt Nimm deswegen auch meine imperialen Salz und Pfeffer Streuer Wir sind ungemein schick und praktisch Ganz toll aber danke ich muss jetzt los Kommander Entschuldigung Wollen sie vielleicht noch ein Kochbuch Kommander Wie besuchst du mich Wir sollten Mal zusammen grillen Okay Lass uns grillen Warum lachst du? Ich sterbe Und vererbe dir Meinen Wichtigsten Und wertvollsten Schatz Und du lachst Einfach so Ein Kochbuch Kommander Ein Eislieutenanten Und du lachst Und du lachst Und du lachst Und du lachst